Dieser Vogel brachte früher Babys zur Welt, doch diesmal stürzt das süße Baby nach einer Kollision mit einem Flugzeug ab. Zuerst erreichen die drei den Wolfsbau. Die schweineartigen Wölfe beschließen, zuerst das süße Baby zu fressen. Als sie sich nähern, um zu fressen, fangen sie an seinen Wangen zu saugen, als sie das winzige Baby sehen. Die Wölfe denken, sie würden es fressen. Doch als sie sehen, wie kindlich es ist, verirren sie sich. Sie beschließen, es mit dem niedlichen kleinen Vogel aufzuziehen. Doch das Mädchen ist schlau. Sie nähert sich dem Wolf, schlägt ihn von hinten und entwischt ihm. Die drei überqueren die Brücke, die dann einstürzt. Aber es waren nicht viele Wölfe da. Gemeinsam bauten sie ihre eigene Brücke und setzten sich hinter ihnen in Bewegung. Dann stießen sie auf Wasser und diesmal war es zu viel. Die Wölfe bauten ihr eigenes U-Boot. Auf der Flucht erreichten sie ihr Flugzeug. Aber unser süßes Mädchen war kurz davor umzufallen. Was hättest du an dieser Stelle getan?